habe überhaupt nicht das Gefühl, dass es sich um ein Elektroauto handelt. Es verhält sich genau wie ein gewöhnlicher Benziner. Das Einzige, was fehlt, ist das Geräusch des Motors. Dü-Dü gibt es nicht. Viele mögen, wenn es Lärm macht, aber wir mögen nicht. Nun, wir können es einfach selbst machen. Wir können fahren und dir sagen. Der Verbrauch beträgt etwa 13 Kilowatt. Jetzt fahren wir einen Hügel hinauf. Wie viele Minuten haben wir? Ungefähr 40 Kilowatt. Süße ist beeindruckend.